Ah, die darfst du behalten, glaube ich. Das sind, glaube ich, eben so Joker. Nein, die rote. Siehst du, okay, sie sind nicht bei mir. Ja. So sind wir beim letzten Video von unserem Polyland-Abenteuer angekommen. Nachdem unsere Helden aufgestanden sind, das sieht übrigens hier jetzt auf der Aufnahme nicht so schlimm aus. In Wirklichkeit ist das etwa so gewesen, nachdem man in diesem dunklen Raum war. Haben sie sich aufgemacht, um die restliche Zeit im Polyland zu genießen. Wenn ihr euch jetzt fragt, was genau das Thema von diesem Video ist, ganz ehrlich, das ist einfach der Rest von der Aufnahmen, wo der Cutter keine Lust mehr hat, sich allzu grosse Mühe machen und darum einfach die lustigen Szenen zusammengeschnitten hat. Viel Spaß! Ja. Also wenn es feucht ist und die Sonnenbrille anhat, sehe ich genau nichts. Wer ist der Rot? Man kann doch nicht entscheiden. Dumm sehe ich, dass er sich jetzt entscheidet. Sicher du! Nein. Nein! Ich stehe mit dem Stick ganz unauffällig, so du am Schnitt vom Stick so klein. Ja, es ist Wir können mal Schulgesetz. eine schon ohne. Kann ja dazwischen. Ja, sicher nicht. Die Kamera bedient eine eigene Stimme. Aber das ist seine Kamera. Selber 7 Karten. Also nehmen wir mal 7 Karten. Nice. Ich bin schon noch da. Hey Leute, Burger, Mann! Das heißt, du wirst immer weniger, du kommst immer weniger Platz. Beweise, ja. Oh shit, ja, willst du es zeigen, wie es richtig geht? Hä? Blechi hat eine Challenge gemacht. Komm, ruf mal mega laut. Blechi hat eine Challenge gemacht. Was für eine Challenge? Er hat einmal gesagt, der Zweite hat kein Rhythmusgefühl. Er hat ganz laut gesagt, der Zweite hätte kein Rhythmusgefühl. Hä? Oh, Burn, Mann. Hast du Ramsey Gordon unter der Gitarre? Der mit dem Bart hat doch gesagt, er hätte kein Rhythmusgefühl. Congrats. And the Jetzt bist du zu mir, Mann. Omi! Omi! Kann nicht durch! Congratulations, why are you with me? Von welchem Loch hat noch mein Handy mitgenommen? Was? Oh mein Gott. Du suchst das Handy. Uber, wie fühlt sich's an? Eine von der zweiten Person zu sein an der Polylan, wo sie das Handy offiziell verloren hat. Da. Können Sie mir bitte das Gefühl beschreiben? Vor Jahren ist das Gerücht umgegangen, dass das jemand anderem auch schon passiert ist. Aber jetzt wie geht's Ihnen? Da bin ich. Was? Kannst du nur nicht sagen, wo das Handy lokalisiert ist? Erinnere an den Tag zurück, wo ich es verloren habe. Wo ist es gewesen? Ja, und wo ist es gewesen? Wo ist es gewesen? Abgestoßen. Wo ist es gewesen? Ja. Wie so lange, schon vor einer Stunde oder so? Nein. Er hat ja gesagt, er geht schlafen. Hat er das gesagt? Der Mann, der durch die Unterhose atmet. Freut mich. An deinen, oder? Ja, wir müssen jetzt gerade rein. Ja, komm mal. Und dann gibt's noch Simi McFlutsch, der Mann, der sich abends mit Margarine einreibt und in der Badewanne Torpedo spielt. Das kannst du dir richtig vorstellen. Oder dann gäbe es noch den Graber McHornhaut, der Mann, der barfuß Funken sprüht. Und wo hast du jetzt hier alle her? Die ziehen nicht so locker flockig aus dem Mund. Mir gut, wirklich. Was ist das wieder mit diesen Jungen heutzutage? Oh, den Kopf nicht kriegen. Edike Ugo. Hallo. Hast du Fläden? Habe ich was? Fläden von gestern. Was ist das? Lern mal Deutsch. Der Kater. Was sind Fläden? Ja, die wird mal spannend. Die ist für mich wesentlich besser gewesen als Switzerland. Wieso ist die besser gewesen? Kann ich, da machst du irgendwie mehr. Weißt du, Maya, also Entschuldigung, Interviewer, ich bin in Switzerland, wenn auch jeder Weg denkt, ja, muss dort noch Kollegen. Da wissen wir, da haben wir einen Gegner, das sind halt die Franzosen. Oder? Mit denen kannst du nicht reden. Mit denen kannst du nicht reden, mit den Russen, oder? Und dann, ja. Jetzt Alle gegen einen. Alle gegen einen, genau, darum sind wir da mehr vereint. Ja, schon, Problem. Super Team. Pizza jetzt eigentlich. Verdammt, du hartnäckiges Stück Scheiße da. Jetzt immer so. Resi? Hinterher lernen mit der Steuer und dann so mit dem Zweiten also an. Sie haben nicht mehr so viel Akku. Ja, ich habe noch einen. Und dann manchmal jetzt es mehr rum und gestorben wegen der. Du gehst nicht heim, Simi. Nein, wir zocken nachher noch mal ein bisschen und dann packe ich aber dann auch alles an. Ja. Aber es war geil gewesen trotzdem. Organisationstechnisch, turniermässig hat es ein bisschen besser können laufen, denke ich. Also einiges Wie ist besser. biermässig gelaufen? Gut soweit. Du hast noch so viel, habe ich gesehen. Habe ich noch viel? Oh ja, schon ein bisschen. Dann weiss ich nicht mehr, müssen wir mal schauen, keine Ahnung. Aber ja, nein, ich weiß es nicht. Lieg nicht! Lieg nicht! Nein. Aber jeden Tag immer mal wieder so zwischendrin eins. Ja, lieg nicht. Ja. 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 Gäng wie Gäng. Ah, da ist die Kamera am Laufen. Oh shit. Penis da. Also, was? Kamera lassen? Jetzt müssen wir noch die Aufnahmen machen, wo du so unten durchlaufen tust. Auch keine mit Rockstar, das lohnt sich nicht. Aber keine mit Rockstar, das lohnt sich nicht. Telefon. Uiuiuiui. Ojo e uju. Maja, ich glaube, wir haben vergessen, haben wir dich überhaupt schon interviewt? Nein. Also Was hast mich du für habe den ich nicht Polyland selber- gehabt? Du jetzt als Erstankömmling da der Polyland. Ja, Wie ist das für dich jetzt, das Erlebnis? also für mich ist ein bisschen zu wenig Bier getrunken worden. Ja, Zu wenig? ja. Und wieso haben wir denn immer noch zu viel Bier? Weil da am Simisis ist. Aha, das ist deine Ausrede? Ja, das ist meine Und du Ausrede. stehst, Ich will mir okay. nicht sein Bier klauen, weißt Okay. du. Und ja. Sonst? Sonst, Die paar Tage, wie hast du es erlebt? Ja, ist lustig gewesen, ja. Meinst du, Ist, neue Kollegen geschafft, sehr verfressen Sehr und versoffen, verfressen? Ja, das ist klar. Ja. Das ist auch der Meinung. Das war geil gewesen. Wrestling Gaming, okay, sehr Und jetzt gut. möchte ich bei uns noch Hotdog und jetzt habe ich Hunger. Ja, same. Wir haben Also jetzt der Maya alle hat Hunger. Lust auf ein Würstchen. Das sieht aber Ja, da haben wir auf Aufnahme. Also Referenz, Sie beide fahren dann zusammen heim. Nein. 4 Stunden. 4 Stunden Würstchen geben. WoW. Cringe. Ja, aber mehr. Das ist jetzt morgen gehabt, das ist Schokolade gehabt. Das ist meine Ding. Choco Pain. Das ist der gestern Abend, wo noch meine Malteser Ja, du hast ja noch keine. Also, jetzt machen wir den Feedback-Runde zu den Kollegen. Jeder sagt etwas Gutes, jeder sagt etwas, was wir verbessern, jeder sagt etwas, was scheiße war. Und mir geht es wirklich geil. Also gut habe ich gefunden, die Admins. Turnier sind auch. Battle Ride ist ja noch halbwegs gelaufen, aber Smash ist also wirklich absolute Katastrophe. Ja, Im Smash? Ich habe ein Game gespielt, dann habe ich 1,5 Stunden gewartet und dann habe ich gedacht, jetzt mache ich nicht mit. Nous en avec environ 4 minutes de retard. Ce retard est dû à l'attente de voyageurs en correspondance. Pour ce retard, nous vous prions de nous excuser. Wir sind voll cool, diesen Fenster. Ja, sonst war halt wieder cool gewesen, mal wieder. Ich meine, letztes Jahr haben wir ja nicht können gehen wegen Corona. Aber jetzt, ja. Burger ist natürlich wieder geil gewesen. Kannst du nicht sagen. Ja. Was sagst du? Ja, vielleicht. Ich muss sagen, ich habe eigentlich gefühlt alles fast besser gefunden wie letztes Mal. Was so rein und klar war. Also ich das Gefühl hatte, da hast du gedacht, dass man quasi unten rein müssen, ist vielleicht scheiße, aber irgendwie ist es fast besser. Ist fast besser, ja, habe ich auch gefunden. Auch mit dem. Ich weiss, das Check-in ist eigentlich relativ fix gegangen, dass es so eine Schlange war. Internetausfall hat es auch noch mega. Also ich glaube, zwei habe ich mitbekommen und das sind wirklich kurz gewesen. Ja. Also was das angeht, ist ja alles okay gewesen. Aber sonst grundsätzlich halt die Jungs mal wieder gesehen und mal zusammen gezockt, das ist halt schon geil. Ich finde, weißt, ich finde jetzt quasi wirklich so von dem her einfach, dass es ein LAN, wenn du jetzt gehst, einfach nur, dass es ein LAN ist sozusagen. Dann finde ich die echt mehr gut. Das Einzige, was ich dann kritisieren kann, ist eigentlich, dass du einfach zu wenig Platz hast für eine Person. Irgendwie 17 cm für eine Person. Finde ich einfach zu wenig. Ich glaube, ich bin 17 cm breit gefühlt, weißt du. Aber das ist ja irgendwo ist es noch verkraftbar. Also ich habe das Gefühl, zum Beispiel jetzt bei uns ist es eigentlich gut gegangen, würde ich sagen. Aber es ist für so jemanden wie der Über, der halt bei einem Shooter eine Empfindlichkeit von 0,02 hat und halt einfach mal einmal über den Planeten muss mit der Hand für 360 machen, ist halt so. Für den ist halt richtig kacke, was das angeht. Das ist so also für mich langt es quasi, weil mit meiner Empfindlichkeit und so bin ich eigentlich zu Schlag gekommen mit diesem Platz. Weißt. So geht unser Abenteuer im Polyland allmählich zu Ende. Unsere Helden sind auf dem Heimweg und haben ihr Ziel erreicht. Allerdings bleibt ein Geheimnis offen. Ist der Übe wirklich neunmal vom Stuhl gefallen? Das werden wir wohl nie erfahren. Ich werde das Zoom reinmachen wahrscheinlich. Markus Gola. Hast du noch angefangen? Ja, passiert, aber ich bin okay, ja. Aber es ist nicht wieder irgendwo. Hast du nicht gesagt, dass Das ist für dich gewesen, ja. Fuck. Könnt ihr nochmal?